Heinz Erhardt In eigener Sache Ich hänge oft den Gedanken nach, die teils stürmisch, teils Gemach Die Gänge meines Hirns erfüllen Doch denken kann ich nur im Stil, im Wald zum Beispiel, zwischen Bäumen Dort kann ich dichten, kann ich träumen In Gegenwart von Baum und Tier, da kommen die Gedanken mir Allein inmitten jener Wesen, die schreiben können und auch lesen Die lieben könnten, doch nur hassen, fällt mir nichts ein, da muss ich passen Die Gänge meines Erhardt